Der blonde Lümmel, wir gehen rein. Auf gar keinen Fall Mitglied werden, nur Abzocke, Digga. Club 7 Poker presents. Bist du deppert, war das eine Sendung wieder. Seien Sie wieder dabei beim nächsten Mal, wenn's heißt, der blonde Lümmel ist wieder im Fernsehen. Best of blonder Lümmel. Der blonde Lümmel. Ja, aber was ist eigentlich für so einen Deutschen schlimmer? Schweizerdeutsch oder Österreichisch? Österreichisch. Österreichisch. So der blonde Lümmel. Der blond Lümmel. Oder der blond Lümmel. Fernsehen. Was muss ein Mann haben, dass er ins Bettchen hüpfen darf? Ja, du fallst schon mal weg. Ich mag keine blonden Männer und kein grünes Hemd. Aber was das eigentlich für ein Hemd? So eine Kacke, Mann. Also, nichts gegen Knossi, aber das Hemd, also Big F. Diesmal müssen sie in einem rasanten Quadrennen einen kühlen Kopf bewahren. Ich gebe Vollgas. Leider hat der Jens mich übersehen und fuhr dann in mich rein. Hast du mich nicht gesehen? Ich hab's nicht gesehen, ich konnte gar nichts machen. Ich war wirklich keine Absicht, ich hab einfach Gas gegeben, ich konnte nichts machen. Ich konnte nicht mehr aufstehen nach meinem Stunt. Zeig uns, was du Auch mit dem Sound immer. Katsching. Mein erster Schritt auf Seil war ein komisches Gefühl. Oh shit! Feuer! Da sind wir aber mal gespannt. Jetzt kommt! Dr. Helmut Kohl zu sagen, komm, ist, was hinten rauskommt. Alles klar, Junge! Jetzt! Guck mal, hat der die Hose voll, der blöd Otto? So, da ist mir das Wasser hochgespritzt. Bei Tierdokumentationen, da habe ich immer sehr leicht am Wasser gebaut. Gerade heute wieder geweint bei einer Tierdoku, muss ich gestehen. Zwischen dem Feldhasen und dem Schneehasen kommen Kreuzungen vor. Das zeigt, Beste Reaction, Digga. Ich habe auch schon geheult heute. Ich habe geheult, weil ich habe den Tesla nicht behalten dürfen. Ich habe nicht ansatzweise genug Geld, um den Tesla zu behalten. Ich bin kein 8-jähriger Junge mehr. Ich bin ein 40-jähriger Mann. Und ich gehe von dem Platz, wann ich das möchte. Doch kurz danach hört sich der Bananenmann dann doch eher wie ein 8-Jähriger an. Sie können doch nicht mein Megafon beschlagnahmen. Hier liegt der künftige Bundeskanzler. Eine Mutter außer Rand und Band. Sympathisch, man kann sich unterhalten. Holy shit! Diese Frau ist die Mutter von Adi Totoro. Ich hab's jetzt geleakt. Ist es Philipp Amthor? Nein, gar nicht. Das ist einfach Anatrix. Da war ich irgendwo auf dem Weg und ich habe das Blitzergeräusch gehört, also von meiner Blitzer-App. Milo kriegt direkt einen Steifen in der Büchse, wenn er Monty sieht. Halt deine Schnauze, Matteo. Ich hatte Angst. Oh, scheiße, bin ich jetzt geblitzt worden? Dann bin ich umgedreht auf der Straße und wollte gucken, wo der Blitzer ist und um zu gucken, ob ich geblitzt wurde. Alter, ich bin in die andere Richtung gefahren, hab nicht auf die Geschwindigkeit geguckt und wurde geblitzt. Stil, du brennst. Comedy mit den Jungs. Ja, das weiß ich. Monte, dein Aquarium brennt. Ja. Gibt's eigentlich ApoRed noch? Ist der noch irgendwo eigentlich? Deutschrap ist beschissener denn je. Keiner liefert mehr ab. Doch es gibt eine neue Hoffnung für die Szene. Nein, Nilay. nicht der. Ich rede von diesem Nachwuchstalent. Geile Karten, 6 Displays insgesamt und hier muss was Geiles rauskommen. Zerreißprobe ist original. LOL! Halt's Maul! Die Karten sind kaputt! Ist sie fake, Mann? Ehrenbruder Mark ist in Gefahr. TikTok ist sehr haram, siehst du? Nein, bei mir nicht. Haram. Nein. Ja, aber das muss ich auch sagen. Zum Beispiel mein TikTok ist schon sehr unterschiedlich zu seinem. Ich weiß nicht, woran das liegt. Also irgendwie, er ist so. Also bei dir sind schon manchmal so komische Sachen dabei. Komische Sachen? Ja, die du immer dann wegscrollst. Wenn ich so liege und dann so mache, dann scrollst du es weg. Was denn? Gleiche For You-Page wie Elia. Klassische Abend bei dem Gebauers. Gekonnt es sich raus. Habe ich noch nie gehört, den Sound. Noch nie gehört. Reden in 3, 2, 1. Ja, also ich. Fledermaus. Geben schon Tricks mit Sascha und Nico. Trick 1, sich dauernd unterbrechen lassen. Die werden stolz sein, alle, die dich jetzt kennen. Ja? Und auf der anderen Seite Nico Lazzaridis. Wir sagen B. Nein, wir machen es anders. Doch. Nein, wir machen das so. Ich habe das passiert. gar nicht gesagt. Hat schon B eingeloggt. Immer wieder was Neues. Ja, aber am Neusser Markt steht das Rathaus. Wer ist denn der Joker? Jetzt sich ständig wiederholende Tim Gabel. Ach, Tim Gabel. Ist das nicht diese komplette Vollsp... Oh! Bis bald. Ciao, Tim. Ciao, ciao. Jedes Mal, wenn wir auch bei der Uni Zoom-Call hatten, so, und irgendein Huan hat sich nie gemutet. Irgendeiner irgendwo im Hintergrund einfach, oh, ja, ich muss da noch machen, da. Trick 3. So tun, als hätte man Ahnung, obwohl man der größte Idiot im Raum ist. So, also der pH-Wert des Wassers ist sehr hoch. Oh. pH-Wert von Wasser ist 7, oder? Es geht von 0 bis 14, oder? So ein Ding ist das. pH-Wert hat den Sprudelwasser. Würdest du sagen, da ist ein höherer Säureanteil drin, deswegen ist der pH-Wert niedriger als bei neutralem Wasser? Völlig logisch, ja, dass die Antwort C hier schon mal ausgeschlossen werden kann, oder? Ja, da muss man auch mal ehrlich sagen, was ist denn das für ein Dreck, Mann? Trick 4. Nachdem man verkackt hat, direkt in die nächste Game-Show leiten. Hallo. Was war das jetzt? Direkt in die nächste Game-Show leiten. Sascha, unter anderem so der Spargeltarzan in der Runde, hat riesige Nasenlöcher. Auch das ist, glaube ich, bekannt. Darauf erstmal eine Kippe. Warte. Hier. Sascha, natürlich wie immer am Rauchen. Smoke weed every day. Hinterliegenden. Hören wir uns beim Pissen? Oh, beim Pissen aber noch das Mikro an, ne? Amara. Unseren Teammate. Ey, ich hätte aber wirklich so Bock so auf eine Game Show. Einfach mal so sowas zum auch mich so zu messen mit verschiedenen YouTubern und so, wäre richtig geil. Wie denn? Hast du deine Frisur da einmal in deinem Leben angeschaut? Ein einziges Mal. Trick 5. Den Gegner komplett hops Ich kann nehmen. nichts dafür, dass du keine Haare hast. Ich mache jetzt so einen 30-sekündigen Intervalllauf ganz nach hinten. Das ist ungefähr so ein halber Kilometer. Das heißt, er braucht für 100 Meter 6 Sekunden und Usain Bolt hat 100 Meter in 8 Sekunden gelaufen. Das heißt, Simex ist der schnellste Typ der Welt. Da konnte sich wohl wieder jemand nicht... Kylo? Ui. Ah ja, okay, er heißt wirklich Ui. Warum kam da jetzt diese russische Musik? Aber ja, natürlich. Florian hat angegeben, dass er sich der Armee verpflichten will. Deshalb wird überprüft, mit welchen Fähigkeiten er dienen könnte. Haben Sie einen Führerschein? Nein, das habe ich nicht. Haben Sie Computerkenntnisse? Nein, das nicht. Haben Sie vielleicht mal eine Erste-Hilfe-Ausbildung gemacht? Nein, auch nicht. Sind Sie Skiläufer? Nein, das auch. Naja, haben Sie ein Sportabzeichen? Ja, ich habe Seepferdchen. Die gleiche Ausbildung wie Alle Schweizer YouTuber. Monte wieder mit seinen langweiligen Stories. Ich bin ja jetzt erst seit, keine Ahnung, wie lange bin ich jetzt Single? So, also Anna und ich haben uns getrennt vor 2,5 Jahren ungefähr, knapp. Und seitdem zuschauertechnisch, also was heißt zuschauertechnisch, aber Liebste Freunde, liebe Facebook-Freunde, bis dann. Euer Jens. Digga. Aber nices Video. Ich sag's, wie's ist. Is the loneliest number that you